Ja, ja, vielleicht geht es mir ja so, ich komme ja schon. Den ganzen Tag reicht das Milchzeug von Huren. Wir werden es von besserer Beschäftigung auch, was wir frissen. Mein Gute, von meiner Psyche verstehst du nichts. Von was? Ja, dass du nicht verstehst, ist, was du immer schon denken können. Ja, wer hat denn dich, der schwanger zu sein? Jetzt hat der Krempelholer gesucht. Jetzt vorsichtig, schmeckst du nichts mit. Nun ja, es riecht schon etwas streng. Oh mein liebes Kind, das geführt wohl so zu dir. Holladio, Tiri, Tiri, Tiri. Holladio, Tiri, Tiri. Holladio, Holladio. Holladio, Holladio, Holladio. Holladio, Holladio, Tiri, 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 Tiri. In den Bergen, Tiri, Tiri, Tiri. Mei, das, das hast du jetzt aber schon schön gesungen. Holladio, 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 Holl Das hat ein Geist von mir mir persönlich vorgestellt. Wo ist das auch weitergegangen? Nicht so. Die Weile, die ein um einander gelaufen, habe ich dir aufgescheicht, ein Engel, wo das bei der anderen als Weltexpenst ist mit der Milchkobel traktiert worden. Myrzel, ihr Gitt, der Name alleine ist schon an Rüschig. Brügelde, bitte Urteil nicht so voreinig. Gieße doch, misch dich nicht ein. Na, das ist doch Pust, wenn du das riechst. Das auch ein Schluck. Geschafft, seid ihr zerfixt noch mal ein. Na gut, wenn Sie meinen. Was soll denn diese Mascarade? Warum denn? Jetzt lern ihm neues Jodeln und oft bist perfekt, gell? So lassen Sie mich doch los, dass ich mich werden kann. So fällt mir doch los. Im Gleusel, wer muss, dann heirate ich nicht. Ja, wieso? Er ist doch, sie ist ganz ein tüchtiger Mensch. Ja, ja, das wohl auch ich schon. Also du kommst schon runter, genau an Rüschig. Ja, da habe ich ja gespielt. Ja, Mensch. Ja, lass dich doch mal einschauen, Kiel. Ach nein. Na, direkt stolz bin ich auf dich. Applaus Applaus Ja, vielen Dank. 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 Ich wünsche mir, dass mir das gefallen, wenn Sie es jetzt mal besuchen, hier im Europahaus Meierhofen, wenn man mehr Jaka spielt für Engl. Und wisst ihr, wo wir jetzt... sicher nicht hin gehen? Ja, du, ja. Du hörst nur bei mir nachkommen, aber nicht... Nein. Bis jetzt, wo wir jetzt sicher nicht hin gehen. Muah! Applaus